Wer das hier liest, muss nie mehr in die echte Welt zurück. Bastian, Balthasar, Bux. Tairau, Quidna, Rednairo, Gdano, Glerak, Rebani. Hör mal, ich mag keine Kinder, ja? Die reden blödes Zeug. Und schubsen nicht herum. Es war Mitternacht. Im Haulewald. Dies hier ist die bezaubernde Gundula. Meine Rennschnecke. Mächtig viel Verkehr hier heute Nacht. Puh. Die Kittische Kaiserin ist todkrank. Sein Name ist... Atreju. Ich will es versuchen, Kairon. Ihr Glanz wird dich schützen und führen. Die kindliche Kaiserin ist jung. Ihr Dasein bemisst sich mit Namen. Und sie braucht mal wieder eine neue. Hast du das gehört, Atreju? Vertrau mir, Hoffnung gibt es immer. Du kannst von Glück sagen, dass wir dich gefunden haben. Mein Lieber, die Ullala ist das und gleiche Orakel. Ein Menschenkind schenkt ihr den Namen. Das Nichts hat unsere Stadt eingekreift. Es wäre eine hungrige Natter und es kriecht immer näher. Ihr Fantasier. Ihr seid Traumbilder. Erfindungen der menschlichen Fantasie. Aber worauf wartet er dann? Er muss doch wissen, wie groß die Not ist. Die unendliche Geschichte.